Hallo, Freunde. Na, Günni. Na, Thorst. Machst du mir immer zwei? Günni, zweimal herrngedeckt? Ja, wie immer, herrngedeckt, weißt du. Ich hatte heute so einen Scheiß da, das kannst du dir gar nicht vorstellen. Das kannst du dir gar nicht vorstellen. Gisela. Immer die gleiche Scheiße, weißt du doch, wie das ist. Ja, machen wir nochmal zwei. Komm, ist auch egal. Ich wollte eigentlich nicht so lange bleiben, aber wenn es schmeckt, schmeckt es recht. Oh, wer sitzt denn da? Machen da, das ist aber an ihr Schuss. An ihr Schuss. Die sieht so aus, als wäre sie auf der Suche. Nein, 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 nein. Oh, Gisela. Oh, der verrückte Ohn. Da geht einem aber das Herz auf. Oh, Gisela. Trinkt jetzt da eine mit? Gisela. Nein, ich möchte nicht. Horst. Ich bin der Horst Schlemmer. Ich bin Single, weißt du ja. Horst, ich bin vom ADAC. Gisela. Oh, weißt du, wegen Abschnippeln, die Altschulige. Also wirklich, weißt du, trinken Sie ein Miet oder sind Sie verheiratet? Nein, ich möchte nicht. Weißt du Bescheid. Wie heißen Sie denn? Heiß Sie Gisela? Gisela? Das klingt wie Musik. Hm. Gisela, Gisela. Hui. Gisela. Hast du gehört? La, Gisela, Gisela, Gisela. Du, wenn du willst, stimmst. Ist ein herrlicher Abend, mich. Ist doch im Regnen. Günni, machst du uns nur zwei? Nein, ich möchte nicht. Oh, das war meine Hand. Also das ist unglaublich. Also wirklich. Gisela. Ja. Gisela. Ja. Komm, sei nicht so. Weißt du, was ich meine? Das ist Mietzema, ich möchte nicht. Mag dich doch nicht verrückt. Ich sag ja immer, jeden Mann steht ein Terrier. Nur meiner, da lacht's raus. Ja. Ja, aber das heißt, das verstehe ich nicht. Was haben wir was gesagt? Ja. Gisela, hab ich nicht verstanden. Sie titzen erst mal raus, hatte ich so gefreit stehen. Also wirklich, das ist wirklich, als wollte weiße Lisa. Gisela, Lisa. Ach, Gisela. Ja, so. Das geht auch ohne Stange, Freunde. Das geht auch ohne Stange. Gisela. Das geht auch. Das geht auch. Vielen Dank.